Schönet ist nicht wichtig, kommt auf das Inneren. Das Ware, was Poppy muté flüstert, waren sie ihrer Tochte über das schlicht Brunner Strich. Poppy yelt en diesen Worten fest, selbst nachdem ihr muté gestorben war, selbst nachdem ihr Vater sie nicht allerin rangen und Lügen zurückgelassen hat. Aller zurückkehrt, kam nicht allein. Bracht en Goldarich froh und en Tochte wie aus Sonnenlicht mi. Luna war alle, was Poppy nicht war, lieblich, anmutig, angebete. Selbst ihr Wolf schimmert silbern wie mon Licht. Poppy war rein gar nicht. Die lieb ihrer Stiefmutter gehört Luna. Der Stolz ihr Vater gehört Luna. Das Lob der Rudel, die Versprechen der Altesten, die Blumen der Wörere ime Luna. Und Poppy blieben nur die Rest, in der Ströptatscheln auf den Kopf, in kalt Zimmer ante der Dastrof und der grosam Refrain ihrer Muté. Schürz nicht die Lippen, lieb, pflegt Cordelia zu Agent, ou anime ihr Sensucht nach Zunegung als offensichtlich wird. Neidi ist einziemlich, besonde bei je m'endem, der so schlicht ist. Cordelia war mesteraft in ihrer grosamke. Wenn ihr Vater zu oswar, bezog si Poppy mi ene abgelangten andein, waren si Luna mi bedan armen umarmt. Si erwand Poppy schwierig stimingen und versuchtig negungen mi vollkommener mutterliche besorni. Si este nicht wie Luna, sagt Cordelia ihrem Vater, wenn sie dascht, Poppy können sie nicht ren. Und ihr Vater, nud von senan resen und je blande von der goldenen Schönet sene ne en Familie, nicht. Aber Poppy hat die Wort ihrer Muté, die ihr alt gaben. Schönet ist nicht wichtig, kommt auf das Inneren. Si sturt sich jenes lernen, sprachen, zalan, Geschicht. Silas jedes Büch, das si fin den Kont, löst jedes Ratzel, schafft ihren Verstand wie en Klinge. Und endlich bemerkte je m'en. Ein grosse Beta kam und sucht nicht Luna Schönet, sondern das Kluge Madchen. Furenan stralanden moment chinen die Wort ihrer Muté war Susin. In diese Nacht bracht Cordelia ihr warm Milch und in la Scheln, sus wie Gift. Poppy trank und tromt endlich von lieb und Anerkennung. Sie hat baissé wissen müssen. Als sie am nächsten Morgen aufwacht und sah, was aus ihr geworden war, verstan sie endlich die Wahrheit, für die ihr Muté zugutig gewesen war, sie ihr zu sagen. Vielleicht müsst man nicht die schönst sein, damit der inner Wertzalt. Aber wenn man zur hässlichsten Kreatur wird, die man sich vorstellen konnt, lernt man, dass das außer ime wichtige sein wird. Und Poppy blickt sich in dem gesprungenen Spiegel über ihrem Waschbecken und schrie, bis ihr Kehle und war. Kapitel 1, die Kinder retten Lieder über Poppy gedichte. Rotojan, brennen el, schleichen durch die tot Nacht. Verstek d'un Gesicht und schließt die Tür, sonst kommt Rotoglin zurück nach dir. Iroen, susan stimen alten über das Kopfstenpflaster und verstumten nur, wenn ihr Muté si minerveusen blicken in Poppy Richtung zum Schwegen brachten. Jar waren vergangen, set si zum ersten Mal verflucht worden war, und sie hielt sich nun an den Randern jedes Dorf auf, durch das sie kam, und bewegt sich wie in Schatten in einem Kapusnemang über die Markt. Trotzdem konnt sie sich nicht ganz verbergen. Und so hielten die Eltern ihren Kindern die Augen zu, wenn sie vorbegingen, und beteten les vorsichen, al obéir bloß en wesen et ihr Selen verenreinigen könnte. Bit, flüstert sie der Kroter Verkofrin zu und hielt ihr Stimmles. Nure in leb bro für dies Pils. Es sind gut, morcheln, schwer zu finden. Die Frau sa si nicht directen. Gewetter, Rotoglin, murmelt sie. Du verschöchst mir die Kunden. Poppy blickt sich an dem leeren Marktstand und sagt nicht. Gab ken Kunden, die man verschöchen konnt. Das gab nie, wenn sie auftaucht, egal wie kurz. Si zog ihr Kapus tiefe, das vermalich verbrechen zu verbergen, das nun ihr aussen war. Wolfsoren ragten aus ihrem Schadel, bedeckt migrobem Brunnemfell, das zu den Flecken passt, die nun auf ihren Wangen und ihrer Stirn wachsen. Ihre Augen retten sich in das brennandro en Robtier verwandelt. Und als sie den Mann zum Schreien Joffneat, retten sich verlangert exan in ihre Gensinggebor. Sie war zwischen den Formen Gefangen, nicht Mensch, nicht Wolf, sondern etwa krank und verdreht, das kenne der bedan welten angert. Cordelia hat gelacht, als sie en jenem Morgen vor Jaren entdeckt hat, ihr schön Gesicht strahlend vor Boschafter Freud. Schmoll nicht,
Kind. Diese beta must cn, das lunasen en zich option war, aber d'influch weird brechamp. Irojan retten vor falschem mitlet geblitzer. Wenn ein man dich beretwillig usene bronimt. Dan brak si in geland gelachete aus, den si bed kanten die waret. Kein man wird sich gemal dafür entscheiden, sich en ein monster zubinden. Selbstander wandler, die complexita der doppelten natur retten versten musan, ça ansi à l'abschelichke. Si war in iren au Jean Crank, et toi, das anstekan 50. So at sich im tiefen wald ein zuos geschaffen und ihr wissen über krote und urzen gegen das engetocht, was sisum über leben brocht. Bro, stoff, je le jeanlich ein Stück Flèche, wen si groß glucat. E war kein besonder leben, aber e war ein leben, und en manchant à Jean fult sich das wie ein ausrechant desiegant. Et war kene dies étages. Si war of dem wexum d'orfran, ir majran en kof siche in ir ertage versto, al si den offrur in derna des brunanhurt. En manchant mange at sich et toi vers samelt, ir stimen waren en gespand vor ut und en gst. Ich sagech, si ware. Dai stim en efro erob sich uber dai andran. Wer sonst wird so et toi tin. Rotoglin wir d'inser à l'étode saint, wen wir nicht anden. Popi gefror das bluinden adern. Sikan diestim, dai gut fro en lait, en fro mi charfem gesicht, dai popi verbanung aus dem dorf je forderat, set sidors umersten mal of jutochtoir, andels utreben. En les jungst tochte war kranklich geboren worden, und si at sich irgendui en jrede, das popi en wezen etant der schwachen constitution des quintes schuldoir. Wir retten sichon vor monatan vertreben solen, furant l'effort, ir stim wir die mechriller. Jetst set, was passier yeste. Dai armen une eder uitu eranle, alinder nacht abgechlachte, zerfetzt, alwaren sivon enem wilden tier gerissen worden. Popi majan ver kramp sich. Si at nicht von unern jeur, war nicht en mal in der nader farm der uitu jeuezen. Aber dai mange murmelt beresustiment, dai en gst siect uber dai logique. Si wolt sich zuruxien, aber e war zuspat. En les charf aux gens en dectan si in der mange, und ir gesicht verso sich zuraxustige genutung. Da, krecht si und zect direct of popi, da este rotoglin personnlich. Da mange dret sich wie in manuem, und popi fan sich von enem mer fin de selige gesichte un geben. Ich war nicht, began si, aber ir wort gingan in dem witanden geschreinte. Stark an pakten ir arm, bevor si en flucht dans ken kont. Der dorf polisiste sair nicht in dai aux gens, aller ir angelank mi en schellen fesselt. Tumir leid, rotoglin, murmelt er. Aber e wir den formel beschwer den gerecht, ich muss dich vor den alpha könig bringeant, dami urteit. Aber ich hab nicht jetant, flüstert si und ast, wie klein ihr stim klang. Bit, ihr wisst doch, dass ich das nicht tin würde, oder? Blickt auf ihr Gesicht. Ich kann nicht sagen, was du tin könntest, wenn du siest, nungia, so wie du siest. Inter jachem lachel dai gut fro en lemi wilder genutung. Andlich gerechtigke, sagt silot genug, dami et geder euren kont. Der alpha könig weird wissen, wiman mi solchan kreaturen unget. Al sisi udem wartanden karen schleften, eracht popi en blik ofen bewegung in der navon witwer en les zones. Une, dai friedlich zuiren fussant of dem boden picten, le bandig, inverser, jedes enzeln von inan. Aber dawar et chons uspat, aldas dai waret nok von bedetun joezen wer. Das war si ime, wen man osa wie in monster. Capitel zwei, der karen zur burg des alpha königs war volgestopft midiben, wilderer nun schulnern, da in iren keten flustertan. Popi koert sich in en chatigek, iren umang tief ienes gesicht jesojan, und locht. Abjeur, der könig weird im étranger, murmelt in zan noseman, alle wegen sene schwestern. Arm prinzessinant, sufsten milch ver coffrin, si schwinden da, al wurdinan das le ben os jeso, jeden morjan abjetragenchu, obwol sir kamer ni vers la scène. Magie, zicht der dieb, was sonst? Eriner ihre Chandenson des Kaufmann, der Versustat, Esuleusen? Verschwunden, der Eken Magioch, dai le tro an sich nicht mehr. Der König biete des Belohnung, flüstert dai fro. Aber was nützt en Belohnung, wenn man ni zurückkehr? Popi je danken beganan zurazen.
Sek prinzessinan, die jeden tag schwache Urden, Manchant, die Verschwanden, als sie versuchten zu helfen, und ein König, der Verzweifelt genug war, des Belohnung zu versprechen. Ein Plan begann sich in ihrem Kopf zu formen, Verzweifelt und gefahrlich und perfekt genie für jemanden, der nicht mehr zu verlieren hat. Die Burg ragt vor ihnen auf wie ein Berg aus schwarzem Stein, ihr Turm durchbohrten den Himmel wie klageant Finger. Poppy erschlug gegen ihr Rippen, als sie durch chez Tor und Stennern Korridor getrieben wurden. Sie erreichten die Großsaal, die all des Sternenlicht, wie der Waschen sinant, und Poppy stockte der Atem. Die riesig Kame waren dakelet geüt, nur von flackern den Kerzen erhält, die Tanzand Chatan und die Wand warfen. Aber in der Mid der Alwischetwa aus Sergeonlich, ein gewaltige Baum migolne Rind und Blattern, die aus Egenem in Licht zu schimmern schienen. Senast reichten fast bis zur gewölbten Deck, und Frücht wie ein Schfangen Sonnenlicht ingen schwer von Sennenswegen. Schön, nicht wahr? Flüstert die Milchwerkofrin. Der Schatzbaum des Königs, man sagt, sein Reichtum fließt aus seinen Früchten. Schätzt jachen mehr als en Kron. Widerstreben ris Poppy ihren Blick los, all die Gefangenen vor dem Thron aufschreurden. Bewunderst du meinen Schatz, Dibin? Die Stimme des Königs schnitt wie ein Klinge durch die Luft. Tromst du Vielecht d'avon, jachen zu stellen? Auf seinem d'un clan tronças ein Mann wie aus Krieg gemeselt, Brett Schultrig, Vernarb, gros durch so Saint-Schwarzahar, die Ogen wie ein Sturm auf sie. Zu seinen Füßen l'agent sec prinzessinan, Blas und Fall, wie Blumen, die zu l'ange und Wasser gelassen wurden. Poppy zwang ihr Stimme, fest zu bleiben. Kein Dieb könnte einen solchen Baum wegtragen, Eure Majestät. Das brochte en Armee. Der Mann des Königs zuckt. Und doch bist du Ange klar, wie abgeschlachte zu haben. Den Injurier dich nicht retten. Sag mir den Amen. Man nennt mich Rotoglin, Eure Majestät, sagt sie und ob das Kinn. Und ich bin kein Verbrecher. Wenn wort mich nicht retten können, werden Vielecht ment attentin. Sen Ogen verenten sich. Rotoglin? Warum das? Sie ignoriert jachen und ergriff die Gelegene. Ich hab von der Kranke eurech western gehört. Würdest die in der Hall. Der König böt sich vor, Bedrohung schafft sen Stimme. Achia? Dan antwort mir richtig. Warum nennen sie dich Rotoglin? Was verbir sich inte diese Capus? Zeg dich. Der Befehl du det ken wejrin. Misitern den en dans lies Poppy Capus fallen. Antset que chen jing durch dial. Flinge wichen antsetst zurück. En froscherie. Je m'en urkt. Nur der König blieb injurier. Ein Fluch also? Gia, Eure Majestät, si richtet sich auf. Weshalb ich nicht mehr zu verlieren hab. Ich biet mich an, Eros zu finden, was euren Schwestern fällt. Imostoch für die Frey? Und den Gefallen, den ihr den andern versprochen habt, erwidert Poppy. Sen Ogen blitzten auf. Den Frey sollt Gefallen genug sein. Mi verlo, Eure Majestät, ich riskier mein Leben. Ander sind bei diesem versus verschwunden, weshalb jetzt niemand mehr wagt. Die Alverstumt, bis auf das Knistern der Kerzenflammen. Der Alpha König böt sich auf seinem Thron vor. Für einen Moment dacht Poppy, urdir sofortig in Richtung Beffelan. Serwol, sagt Dreitage, beginnant et nacht. Lös das Ratzel, und du sollst frei und jeden gewünschten Gefallen erhalten. Scheterst du, lass ich dich wie je plan inrichten. Der golden Baum schimmert schwach, sen Melancholie zogan irem erzen. Den Thron erom blickten die Prinzessinnen mi Ogen Wisterbandstern. Ich nehme, sagt Poppy, und ihr Stimme zittert nicht. Kapitel 3. Poppy wurdinene klenen kamen eben den Zimmern der Prinzessinnen intergebracht, man geabeir nur ein schmal Bett und en trop van Kers. Ich werd dich beobachten, knurten wache und besog postan. En falsch Bewegung in Richtung ihrer Roetan, und Flüchen oder ich steck dich abe. Aber die sec Prinzessinnen selbst schienen zu müd, sich Poppy zu scheren. Si l'agent offiren beton ou verwelkt blutan, irruption gesichte Blas und Fallen. Obwohl fast miternactoire,
erob sich en prinzessin wishlafwandend. Si schwebt mi enem sanften la chaîne of poppies und trugen d'enfantas. Einwarm je trank für un ser of dame, murmelt si. Die freundlichke in ihrer Stim at Poppy fast überwalti, aber die erinran lodert auf. En ander tas, en ander nacht. Cordelia vergiftet milch und falsche mutterliche segen. Dank, Euroe, sagt Poppy. Al die prinzessin si chaboant, chutet si die flussike in iren umang und teateso, al obe si schlief. Die wache namir egen tas angejan und fiel bald in schnarchen. En stund vergigne, danen bewegung. Die prinzessinnen eroben sich gemeinsam, jetzt nicht in nachtemden, sondern in Kledern aus Seid und Sternenlicht. Wortlo drückten si offen gewöhnlich stel im Boden, die sich öffnet und en verborgene Treppe fregab. Poppy rutelt an der Wache, aber war in enem betoptan schlaf vers 5. Die Irken wal blib, folgt si den Schwestern in die Dunkelet. Die Treppe en sich andlo in die Tief, bis schließlich Licht vor ihr aufblüht, in mögliche Glanz. Poppy trat offen breit aleino, die von beaumont gesomtoir, de ranstam nicht vergolde, sondern aus purem Gold waren und glanzten, al waren si frisch gegossen. Der Himmel leuchtet im Zwielicht, Bernstein und Rosa tochten jede Oberfläche in übrir die Schönheit. Und Musik schwollen, Harfen, Flöten, Stimmen in perfekte Harmonie, die ihr tranan in die Ogentriben. Doch un beagent prickelt auf Poppio, der ORT war zumakelo, zutromaft. Die alle en det en enem cristal clarency, en descend ufer bot l'agent, jedes von straland schönen gingen manern gester. Die prinzessinnen stigen und süßegern in die boot, doch al die gefahrt über den sigliten, stockt Poppy der Atem. Wie konnt sie in angetzt folgen? Brocht die Damen mit Fargelegenet? Die Stim kam direkt von ebenir, sanft und mi enem och von belustigung. Poppy wirbelt erom und sein Mann, der la sig mi verschrankten armen in senem egenan bout lumelt. Saint war dunkel ou imiternakt und sen zu scharf und elegant, mi ogen, die wischen silbe und tiefblau exelten, oui das Meer. Poppy stockt der Atem, und sie zog schnell ihr Kapus tiefe. Ich hab nicht, womi ich euch besalan könnte, meiner, murmelt sie. Dan verlang ich euch ken besalung, sagt und streckt ihr en mutige d'angeant. Kommt. Jeder instinct schrie, das die gefahrlich Aber die prinzessinnen waren bere auf albem weg über den si, und sie hat ken an der Wall. Sie stieg vorsichtig in das Boot und achtet darauf, sen Angeboten an nicht zu ergreifen. Sie kon den je danken nicht ertragen, das ihr Rohan, kraland werten fingers puren könnte. Möcht die Dame, das ich sie Ball branche? Fragt und sties sich vom ufer abe. Ball? Poppy blinzelt. Nun, wofür d'acheter, war die Musik? Saint la chaîne urd brete. Der Ball, dortin musten die prinzessinnen interwechsen. Gia, sagt si schnell. Gia, bit. Der Mann rudert das Boot minuelose geschicklichke und sumt zur Fernand Musik mi. Als sie das an der Ufer errechtan, sprang mitans richer en muero und Boot ihrer senandant. Poppy ignoriert sie wieder und jelt ihr Gesicht sorgfältig von ihrem abjoand. Das bragt ihren lachen. Flüch ist mir gleichgültig, manchanquin, Poppy schnappt nach Luft und tocht schnell wieder in die Schatten ihrer Kapus. Serwol, hört sie ihren Sagan, bealte Joemnis, wenn ihr müsst. Wie auf en Pfad, der durch Garten führt, die Schöne waren al das Paradies selbst. Was Poppy al nächst sa, robt ihr volant die Fassin. Der Balfan in enem riesigen Garten Pavillon Stat, der aus enem enzigen Kristall geschnitzt chien. Diamantan und Smaragd solant trugen entdeck, die Zwielichten offen war, waren andert von stralanden gestalten sich lecht wie Luft über den Boden bewegten. Und im Zentrum von allem tanzten die sek prinzessinnen und wirbelten an lo Humer. Was ist das für ein ORT? Ocht Poppy. Der of der FAE, natürlich, antwortet ihr beglete. Der of der FAE, wie der old Poppy, das Königreich der Fin? Aber als sie sich die überirdisch vollkommenet jedes Gesicht und jeder Gestalt en sa, wüsst sie, das war sein müsst. Nur Magie contenant solchen ORT erschaffen. Sie wollt Gerard mer fragant, als sie bemerkt, das die andran FAE auf sie sekten und lachten. Und für einen schrecklichen Moment dacht sie,
si Urden Siverspoten, bis ihr Beglete Widersprach. Si Finden Prinz et Sinanziemlich amusant, sagt Sainton Warlecht, aber mi et toi d'un querem interton. Warum, fragt Poppy. Nun, si c'est Ziemlich Albernaus, nicht wahr? Legt den Kopf schief. Si temps an sich zutod wie auf Zispilzeug, B8 diesem tempo werden si nicht mehr lang durchschalten. Und setzen durch für Poppy. Si machten en Schritt nach vorn, der Prinz et Sinans u Paken und Waxuruteln. Aber Nutzlo, sagt ihr Beglete, si werden kein Warren, das ihr in sagt. Si werden Jean Jean, hierer zu kommen. Wovon, Verland Poppy zu wissen. Von wem, main irwol, erwidert derman. Poppy bis die an zusammen. Gut, von wem? Sie sind zur Belustigung des FAE Königsieher, sagt und de tête auf das Ander en des Pavillons. Poppy folgt seinem Blick dortin, WON gestalt sas und die Tanzemi enem ausdrücktiefe l'anjouel beobactet. Schein nicht sehr amusier zu sein, bemerkt sie. Glomir, das ist serwol. Die Gefühlskalt in seinem ton lies Poppy majan Andréan. Ich muss géant, sagt sie und traten en Schritt zurück. Si attirant Wort. Die Prinz et Sinan Urden von irgendene FAE magie Jean Jean, sich zutod zutanzan. Doch nun schlich sich en ne gestein. Dies vin der schön, dich Kreatur si en fak géant lassen? Tanzt zuerst mimir, bauer. Und für einen Moment echt saint schön Gesicht et toi, das fast wie aufrichtig auf nun ossa. Poppy setzt aus. Ich kann nicht, sagt sie. Ihr wart sehr freundlich, aber ich muss eurem Alpha bericht erstatten, rieur. Poppy wold gera den osre der Finden, aber interbrach simi en obnand. Ihr sollte iachem enan bewemit bringen, sagt Sonst glo euch wielecht nicht. Hat den andran och nicht je glo. Den andran? Gloir, ihr seid die en zich, die je schaftat, diesen ort zu Finden? Bui wetem nicht. Gab ander, die versus taben, euren König zu warnan. Aber urd schon solch fantastischen worten globen? Welt attinser langst vergessen. Poppy blinzelt. War et das, was mi den andran gechoan war, die versus retten und verschwunden waren? Si retten diesen ort je Finden, waren mi wilden geschichten über feonrech zurückgekehr und alverukt abjutant worden? Si sa sich verswefelt nach et toi das si al bewemit nemen kont. Wielecht enans weig von diesem Baum, schlugir beglete vor und de tête auf Kristallsweg, die fin kelten. Niemand wird iachen vermissen. Poppy blickt sich im Pavillon Die andran FAE waren in ihren temps und ihr gelachete vertieft. Dank, murmelt sie und griff nach dem Zweig. In dem Moment, als sich ihr Finger darum schlossen, spürt sie, wie sich et toi über sie legt, unsichtbar, aber schwer, wie keten ausluft und Schatten. Nein, sagt der Mann, und saint lachen wird scharf. Dank, das ihr mir enans au butan gringet, chiers zu behalten. Poppy start iachen mi waxandem an setsenan. En grain, wie der old si. Nungia, et gibregeln, must ir wissen. Wir konan manchant nicht gegen iren willen hier behalten, et seiden, saint lachen wird brete. Et seiden, Poppy stim war nurnok ein flustern. Si erom, bemerkt si, ad der temps of jeur. Jedes schön Gesicht im Pavillon war inans ujuand. Et seiden, die manchant stellen et toi aus menem Reich, natürlich. Der Mann de tête auf den Kristallsweg, was ihr jetant abt. Ihr habt Josa, ich könnte iachen nehmen, knurrt Poppy. Ich sagt, ihr sollte, nicht, das ihr könnte. Saint Gesicht sos drück wars petit schmidt ledig. Ich hab iachen euch nicht gegeben, oder? Was bedete, das ihr von mir gestolen habt. Man hat sie ringele, erkannt Poppy. Ihr habt mich ringele, spiciaus. Ich verlange, mi eurem König darüber sprechen. Serwol, sagt der Mann und macht en Volkommen, spötig Verbegung. Ihr seht iachen geradan. Als sie iachen verstand nislo en start, richtet sich mit offensichtliche Belustigung auf. Valerian, sagt sen stim trug nun das gewicht uralte Macht und schreckliche Schönheit. FAE König des Silberwaldorf,
Zuren Diensten. Kapitel Vie, Poppy Start den schönen Mann vor Sichern, ihr Gedanken überschlugen sich. Ihr seid der König. In der Theate, erwidert der FA mi offensichtliche Belustigung. Was habt ihr dann in einem Butteringer? Rief Poppy aus. Saint-Lachel nur brete. Ich mag bot nun mal, zugte mi den Schultern. Poppy min verfinstert sich. Hat das alle Senier, nicht wahr? Si Schritt für Schritt dazu gebracht, diesen Kristallzweig zustellen. Bealte mich hier, wenn ihr müsst, sagt sie. Aber lasst die Armen Prinzessinnen géant. Ihr habt selbst gesagt, dass sie nicht mehr Lange durchhalten, wenn das so weitergeht. Das ist wohl kaum mein Problem, oder? Der König zuckt mit den Schultern. Sie haben nicht falsch gemacht, protestiert Poppy. Vielleicht nicht, sen Jean wurden kalt. Aber ihr Alteste Schwester hat mimir verandelt und verloren. Das war der Vereinbart prêt. Poppy spottet. Ihr main, ihr habt si angelogeant, genou ou ihr mich angelogeant habt. Si hat un serbe d'ingungen acceptir, schnappt Valerian Steam. Ich bin kein Lunier. Dan beweste, sagt Poppy verzweifelt. Gebt mir eine Chance, si zu befreien. Ihr wollt verandeln? Der FA König oben elegant au Jambro. Gia, Poppy nickt. Imostoch für die Freie der Prinzessin. Der FA König mustert si mi diesen wechselnden Silberbloin au Jean. Men lieben intertanen, sagt schließlich und wand sich Chancen auf. Ich gère, mi je mandem zu verandeln, der sich mir nicht wohlstand exakt, den wie kann ich den werten verborgenen Spieler bertelen? Die versamelten FA begannen ermutigen zu murmeln. Si wollten die verflucht sterblich sehen, erkannt Poppy. Kommt schon, ermutigt Valerian. Zegt un euren fluch, Mensch. Die herausfordern in seinem ton lies irkenwal. Misitern den en Schob Poppy ir capus zurück. Intéressant, murmelt Valerian und betrachtet ihr verandelten Zuge. Poppy hört meurer murmelot, aber zu ihrer Überraschung klangen sie nicht entsetzt, sondern nur neugierig. Ich verste nicht, sagt eine der Flange. Sie sieht aus wie ein ganz normale Mensch, oder nicht? Nein, Dunar, erwidert ein André. Die normalen haben viel wenig Gefäll. Poppy erröt, zwang sich aber, aufrecht stehen zu bleiben. Oui est eneim. Fragt Valerian. Man nennt mich Rotoglin, Eur Majesta, sagt Poppy les. Und wie nennt ihr euch selbst? Beharrt der König. Ich hab langst vergessen, mich selbst anders zunennen, murmelt Poppy. Der FA König grinselt die Stirn in seltsamem Missfallen. Serwol, Rotoglin, dan nennt mir Angebot. Poppy holt tief Luft. Gebt mir eine Chance, gnad zu verdienen und die Prinzessinnen zu retten, sagt sie. Das Lachel des FA Königs war scharf wie ein Klinge. Ich werde drei Prüfungen offert le Jean, sagt Bestial, und soll ihr alloch die Prinzessinnen dürften Reich zurückkehren. Aber wenn ihr schetter, sen Jean glit certain mi aîné d'un clan veressin. Werdische chinenen baum verwandeln, der men gartan für alle Wicketzier. Nun, ich wer sowieso für ime ihr festgeangen, erwidert Poppy mi gesoingener les Sticke. Chin mir fer. Aber ihr könnte euch noch bewegen, noch sprechen. Der König schüttelt den Kopf. Albaum wart ihr für ime in stiller Regenslosike gefangen. Poppy zwang sich zu einem bitteren Lachel. Wenn ich mich bewege, zittern die Leute. Wenn ich change ab, rennen sie weg. Al regangslose Baum werd ich wenigsten ken andra an setzen. Etwas über das Gesicht des FA Königs. In Ordnung, sagt Also ist in abkommen? Frei, wenn ihr gewinnt, en Baumgestalt, wenn ihr verliert? Poppy hat kenwal. Die Prinzessinnen starben, und das war ihre Hoffnung. Sie nickt. Die Abmachung ist getroffen, sagt Valerian. Sollt Poppy gewinnen, können die Prinzessinnen frei géant. Sollt sich etern, werd ich sie in Baum verwandeln. Poppy schnappt nach Luft. Nun warte mal en Minute, warf sie ein. Ihr habt nie erwandt, dass ihr die Prinzessinnen in Baum verwandeln würde.
Aber ich abosch ni Josa, das ich nicht tin Urd, oder? Interbrax sider König. Und mene menu nach Urden ich gut Album machen. Ich könnte vielleicht Mebel aussinan machen, eurem Alpha König ein oder zweistul algechank chicken. Und cette scène durch für Poppy, al Valirian Blick ihren Traf, Silberblau und viel zu schön. Si attenant schrecklichen für les macht, den wenn die fa schon nicht lügen konnten, so schienen si doch mester darin Orden zu sein, die waret zu verdrean. Irapt mich ringele, murmelt Poppy. In der Theate, lachelt der König. C'est-ir, irate gar nicht mimir verandel mussant, uemer fraise uerlangeant. Irate mir en fag den zweig zurückgeben können. Zwankert, al Poppy knurt, und wand sich enseignant auf. Nun, verkundet der fa König, last un beginant. Capitel 5, der Crystal Pavillon löst sich si eromof winebel. Enseigné steller chien in grosse banquet sami ene langeant tafel, dai sich inte der last prachtige spezambog. Der of der fa materialisiert sich darom erom, al waren sichon ime dorge wezen. Wisint wir so schnell je kommen, fragt Poppy. Wir haben un überhaupt nicht bewegt, widert Valirian von der andran seit des Tisch. Poppy start jachennant. Wenn nicht lügen konnt, bedeutet das nach belieben illusionen erschaffen konnt, die realita mi nicht weiter allene gest informen konnt. Alle hier konnt falsch sein. Alle konnt sich au jamblich andern. Die kennt nie war so ol fürchterogent alloch seltsam fascinir. Erst Prüfin, verkundet Valirian und de tête auf den Tisch, zwei kelchere in der Mitstanden. Ene aus Gold, der das Lichtenfing, der an der in schlichter Holzbeche, der angeschlagen ossa. Ihr müsst en kelch wallen, aus dem ihr trankt. Nur ene ist siche und giftfrei. Poppy naert sich vorsichtig dem Tisch. Ich muss raten, ou elcher siche ist. Bedete das also, das ich nach in wesan fragen darf, fragt sie. Ihr könnt mich fragen, oasi meir wollt, sagt Valirian und lies sich offenanst unider. Aber das bedeutet nicht, dass ich antworten werd. Veir vielleicht lü, fragt Poppy prüfant. Der Gesichtssausdruck des fa Königswandelt sich zu echte gekrankte. Ich habe Josa, Mensch, wir fa lügen nicht. Aber ihr habt vorer Jologen. Alir mir Josa habt, diese an der man sei der fa König, warf Poppy ein. Das hab ich nicht, widert Valirian sanft. Ich sagt, die Prinzessinnen seien zur Belustigung des fa Königsieher, und ihr habt das angenommen. Poppy interdrückt in frustriert Knuren und betrachtet die kelch Genoe. Wenn ich falsch wal, sterbisch, fragt sie und traf Valirian silberblau ein Blick. Ja, bestatig te und süße gern. Und die Prinzessinnen werden in Baum verwandelt, beharrt Poppy. Das werden sie, nickt der fa König. Poppy bemerkt, dass jachem ihr Schicksal nicht besonde AMRzen zuligen chien. Aber beui den Prinzessinnen, da war toi, en bewusst kalt, die geupt wirkt. Warum tuir inandassant, fragt sie. Ich habe euch Josa, sagt Valirian mi enem Axel zuken. Ich würde si gern in Baum verwandeln und si eurem Alpha König schicken. Aber wenn das war erkannt Poppy, warum hat nicht en fag von enfant en jetant. Warum lies si nacht für nacht tanzan, lansam en Schöpfungsterben, wenn si so fort at verwandeln können? Müsst regen geben, die saint an den bestimten, magisch fesseln, die selbst die Magd en fa Königsen schrankten. Poppy beut sich naer zu den kelchen und atmet vorsichtig ein. Bedwen rochen identisch. War das en wetter illusion? Ene diese kelch antalt gift, verjouissert sich. Ja, sagt Valirian, und ene nicht, korrekt? Und ihr könnt nicht lügen, prüft Poppy nach, das kann ich nicht. Sainton war fast naxichtig, also ihren methodischen Ansatz genos. Poppy trat zurück und mustert die Beche erne. Dies war kein rein Glücksspiel. Das, sa embed kelch identisch aus. Der dramatisch Unterschied in en müsst von bedeuten sein. Ene schön, ene schlicht, ene, der natürlich die Aufmerksamkeit auf sich zog, ene, der übersehen wird. Ich frage mich, ob das ein Charakter ist, murmelt sie. Offensichtlich würden die meisten le den goldenen Beche wallen.
ERIST en sprechandé al dies Holzding. Offensichtlich, stimmt Valerian zu, und Sifing en Finken Belustigung in Senan au Jean Hoff. Es Seiden, natürlich, das ist Geno das, was ich danken lassen will. Poppy Yeltine, ihr je danken rasten. Das es IRUM de Muge, das ich den schlichten Beche wallen sollt, obwohl in Wirklichkeit der Golden Siche ist. Das la chaîne des FAU Brette. Das ziemlich interaltig von mir. Hat nicht wirklich Jantworte, nur mi ene Jean-Frage abgelangt. Poppy fan sich seltsam besober von sene aus Wechandenar. Hat toi 15 vol en sich. Welchen würde ihr wallen, daros utrinken, fragt sie. Den, der kein Gift entalt, natürlich, antwortet geschmedig. Trotz ihrer Frustration spürt Poppy, ihr Lippen zukten. Wort retten ihr Bedetung, man müsst si sorgfältigen setzen. Könnt ihr mir sagen, obediese Beche Gift entalt, fragt sie und sagt auf den goldenen Kelch. Ja, das kann ich, sagt Valerian und Jonas sichtlich die Situation. Aller nicht weiter sagt, versus te Poppy erne, diesmal noch präzise. Entalt diese Beche Gift, sagt sie und sagt auf den goldenen Beche. Das könnte sehr wohl, nicht wahr? Der König legt den Kopf nach danklich schief. En der Erse, Vielecht ist jiader en der es-tu. Poppy ertapt sich dabei, oui si singe sicht mi waxander fascination betrachtet. Dies Gift, das irin die Beche jetant apt, sagt sie und andert die Taktik, ist tödlich? Ja, antwortet Valerian und begann, je l'angoit zu klingen. Poppy interdrückt in grinsen. Dacht nicht, das citat saklich et toi aussi eros bekommen könnte. Und dami konnt si arbeiten. Würde mich töten? Fragt sie unschuldig. Würde ich leden? Nicht allzu schrecklich, nein, sagt mit den Schultern. Wir sind hier zivilisiert, nicht wahr? Der versammelt auf Lascht, aber Poppy bichtet sie nicht. Stattdessen hält sie inne und fragt mich espielte besorni, dies Gift, das ihr erwant habt, wenn ihr trinken würde euch auch töten? Ja, sagt Valerian, wenn ich genug davon trinken würde. Ich verste, Poppy nickt und teate angstlich. Und ist genug Gift in den vergifteten Bechern, selbst zu töten? Ja, das ist sagt gleichgültig. Aber dann damert Iachem, und sen au Jean wet sich, al Poppy triumphir grinst. Richtig, sagt sie, das bedeutet also, das bet Beche vergiftet sind, dair Gerard bestatiapt, das genug Gift in den vergifteten Bechern, plural, ist, selbst en fa König zu töten. Derauf verstumt, und Valerian start simi enem Ausdruck von Überraschung und Verargern. Aber ihr habt Josa, nur ein Kelch sei siche, für Poppy nach danklich vor. Das bedeutet, müssen sicher Option geben. Gibenan weg für mich, dies herausforderern zu gewinnen, richtig? Ja, gab der König sichtbarem wieder willen zu. Derauf begann auf Jores zu murmeln. Selbst Valerian sa trotz sene Verargern faszinir aus. Aber Rotoglin, sagt mi falsche Schuld. Ihr habt nicht gefragt, wie viel seid euch noch bleibt. Ist Schoss durch Poppy adern. Wie viel seid bleibt mir noch, fragt sie. Von jetzt Valerian blickt auf nicht bestimmt. En Minute. Poppy je danken rasten. Ihr lief die seid davon. Sie müsst nach danken, und zwar schnell. Mal sehen. Der FA König konnt nicht lügen. Hat ihr Josa, ein Beche sei siche, aber auch, das meurer Beche Gift entielten. Im moment konnt Poppy nur zwei Beche sehen. Aber wenn bet vergifte waren und ene siche war. 30 Sekunden, verkundet Valerian fröhlich. Poppy dacht daran, wie enfak der König den Balsal in enan Banketsal verwandeltat. War alle en Illusion, was bedeutet, das nur weil sie enan dritten Beche nicht sehen konnt, nicht yes, das kenan gab. Valerian hat nie ausdrücklich Josa, das sie zwischen diesen beiden Bechern wallen müsst. Sagt nur, sie müsst den sicheren Beche wallen. Poppy begann, mi iren an dans über die Tisch-Oberfläche die sichtbaren Kelch zu fahren, vers Wefeld suchen. Wisst ihr, sagt Valerian Bellofig,
furenan manchant seidir kein complété nar. Poppy blickt auf unsa, das simi inverolonem intéressé beobactet. Dan streften ihr Finger et wakalt und ro, Uistein. Ein insist bare kelch, genodor, aussi yachen vermuteat. Si pacte den insist baren beche und lert yachen. Nun, fragt si attend l'eau. Valirian verargerte gesicht sosdruk warantwort genug, und Poppy at fast jubelt. Aber dan beganan dai farban si erom zu verschwimmen und zu wirbeln. Ich hab richtig geraten, nicht wahr? Fragt si, ihr Stim klang seltsam schwindlig. Der König sagt nicht, sair nur mi diesen fascinieranden aux gens ou ici zu kichern begann point aller war so lieblich, so vin der bar und dret sich. Erst als sie auf den Steinboden aufschlug, dir klar, das si sich vielecht doch gerat. Kapitel sec, al Poppy das naxt mal erwagt, dret sich ihr Kopf im enok vor en altandem schwindel. Si la guinée lo baus le banden beaumant, de renverschlingen a stein bet si erom bil de temps. Und neben ihr, au fenem stulumeld, der aus dem Garten selbst Joachsen zu Saint-Chien, sas Valirian. Ich weiß nicht, ob ich beeindruckt oder genervt bin, kleine Mensch, sagt als sich ihr Blick trafen. Poppy mut sich, sich auf zu setzen. Hab ich richtig geraten? Fragt sie. Das hast du, bestatigt Valirian. Dan, ihren fragenden Blick sa, fügte zu, irgendetoi aus diesem Reich zu trinken oder zu essen, aus Wirkungen haben, wenn du sterblich bist, selbst wenn kein Gift ist. Poppy nickt langsam. Komm, sagt der Finkönig, j'ai mimir, warant du dich vollständig erholst. Valirian furt si durch die Garten auf etwas das eineken Labyrinth zu Saint-Chien, mi wanden aus Rosen, die in möglichen Farben blutant. In der Ferne rob sich ein prachtig Schloss gegen den Damrangschimmel, Centurm schienen die Stern selbst zu durchbohren. Als sie tiefe in das Labyrinth hinangingen, bemerkt Poppy, wie der König simi enem ausdrück neugierige Faszination mustert. Sah mir von denem Fluch, verlanter. Poppy seufzt. En exat mich verflucht, vei ich ihr Zucchini gestohlen hab. Sagt sie todernst. Wirklich, fragt Valirian und klang so überrascht, das Poppy schnot. Nein, hab simi enem grinsen zu. Das war aber Valirian ganz altung versteft sich plötzlich. Du hast gelogen, fragt Warant du mir in die Ogen geschoast, nicht wenige? Die Wort klangeant wie en anclage, sen stim erob sich vor echtem Schock. Et tu mir leid, sagt Poppy schnell. Ich wollt nicht lügen, ich wollt enan witz machen. Valirian start sian, alat si irgenden une auspreklich perversion gestanden. Für ein jeste en klein luge manchmal freundliche allen artoiret, sagt Poppy vertedigeant. Jeste nicht lecht, über menan fluch zu sprechen. Du hast kenanin, oui jeste, inene gestalt je fangeant zu sein, die nicht wirklich den egen jeste. Valirian min wur du nerwarte duste. Ich haben vorstellen davon, sagt les. Aber gib nicht so etwa wie en klein luge. Falchet jeste falchet, und si verdir ballet, was si berur. Die tief sen abschelies Poppy majan sich vor reverkranfen. Et tu mir leid, wie der old si. Wirklich, ich werde nicht wie der Teint. Würde helfen, wenn ich dir die war geschicht erzähl, wie ich verflucht würde? Valirian mustert ihr Gesicht enan langeant moment lang, dan nickt langsam. Men Stif muter aten tochte aus ihrer früheren Verbindung, Luna, die si offensichtlich bevorzugt. Poppy erzählt jachem die ganz Geschicht und Schloss, ich aufwacht, war ich zwischen den Gestalten Gefangen und Luna schrie, als sie mich sah. Sie schrie, fragt Valirian verwirrt. Wei ich so ose, offensichtlich, sagt Poppy und deutet auf sich. Valirian start, aslich, stellt Poppy ein verblumt klar. Aber al manchant sind aslich, erwidert Valirian sachlich. Kenne von euch kan glamourzobe wirken oder sen gestalt nach belieben formen. Poppy start jachen mi ofnem mindan, fur jachen chinen al manchant so aslich zu sein ici. Nun, klart si, fur der manchant binich beson des monstreux. Die leut furchtan mich, beschuldigeant mich verbrechen, versuchen, mich zu verletzen. Warum hast du dann nicht mimir verandelt, damit ich den Fluch brech, fragt Valirian.
Das hat den Problem sicherlich vollständige gelöst, allen envol prinzessinnen Ureten. Die Frage überrascht Poppy. Ich wollte nicht, dass die Prinzessinnen sterben, erklärt sie, was Valerian mit den Schultern zucken ließ. Und warum nicht, zuckte mit den Schultern. Allmanchans sind gleich, interlistig, aserfüllt, schnell beurre, sich gejeunen des Juanden. Sind die finden besser, fragt Poppy. Wahrscheinlich schlimme, egentlich, lächelt Valerian, aber zumindest lügen wir nicht. Warum ist dir die Wahrheit so wichtig, fragt Poppy, neugierig trotz ihrer selbst. Valerian jeltine, sen min wird ernst. Wij un ser wort un ser welt formen. Wenn wir sprechen, beschreiben wir nicht bloß die Realität. Wir haben die Macht, sie so zu gestalten. Sen aux gens trafenir. Einachtlog gesprochenes war kann das Gefühl der Existenz selbst informen, kann binden oder befreien, erschaffen oder zersteren. Die schwer diese offenbaren legt sich wie in schwerer Umgang über Poppy. Kein Wunder, dass die fin so vorsichtig mit ihrer Sprache waren. Weshalb du wiedergut machen solltest, mi change le gens zu haben, sagt Valerian, Saint-Onfal kehrt zu seine früheren Lechtige zurück. Hab ich das nicht schon jetant, fordert Poppy ja Chenero. Valerian antwortend la chaîne noir blandan. Sag mir denen amen, verlant denen waren namen, nicht wie ander dich nennen. Poppy öffnet den Mund, zu antworten, jelt aber inne, alirein licht auf ging. Wenn wort macht haben, murmelt sie, dan haben namen das auch, nicht wahr? Valerian suffisant grinsen noir antwort genug. Est das, du wirst ja chen mir nicht verraten, fragt Poppy beschloss, s'inspiel mit suspielen, und bintwortet frage mi frage. Wann beginnt men nächst Aufgabe, fragt sie und wechselt das Thema. Valerian lachen wird brete vor die Bische Freud. Den nächst Aufgabe, fragt aber sie hat begonnen. Poppy start, ihr lachen verschwand vollständig. Was hast du Gerard Josa? Panique ersetzt die en mémoire mirer interaltung. Was meinst du dami, si hat begonnen? Warum hast du mir nicht Josa, verland si, ihr stimerob sich vor en gst und vera. Si hat sich amusier, sich tat saklich zumersten mal set jaren amusier. Und jetzt wird dir klar, dass si wert wohl seit verschwandet. Ich habe dir Josa, protestiert Valerian. Ich hab dir Josa, das die Aufgaben beginnen würden, sobald du das Labyrinth betrittst. Nein, hast du nicht. Si jeltine, alir klar wird, dass nicht lügen konnt. Hast du mir Josa, warum ich bewusst lo war, fragt sie. Ja, antwortet der Finkönig vernu. Du solltest wirklich besser aufpassen. Poppy wirbelt erom und betrachtet die Chauffragenden ekenwand mine en ogen. Das war kein angenemer Gartenspaziergang. Das war die Prüfung. Si war ihr Gefangen, waren die seit veran, und si hat kenanin, was sit insolt. Darf ich die Regen erfahren, fragt sie misusamment bisnans anan. Die hab ich dir auch schon Josa, grinst Valerian. Du solltest besser zuren. Poppy kämpft gegen ihre Frustration. Wie viel Zeit hab ich noch? Valerian de tête vor sich. Bis die dus schla, sagt fröhlich. Ich kann kein sehen, protestiert Poppy. Viel Glück, sagt Valerian mi enes petitchen kleinen Verbegung, und dann verschwand und lies Poppy allein im Labyrinth zurück. Kapitel 7, Poppy zwang sich, logisch zu denken. Die Aufgabe hat begonnen, als sie das Labyrinth betra, also müsste der Schlüssel zum Erfolg sicherlich darin liegen, wie der Eros zu kommen. Sie fing an zu laufen und versucht, sich die verschlangenen Pfad in ihrem Kopf zu pragen. Links abbiegen, Sackgasse, rechts abbiegen, noch en Sackgasse. Die Ekenwand ragten unmöglich auf, ihr rosenbedeckt Oberfläche war wunderschön, aber ein durchdringlich. Nach einigen Alben stand macht sich versueflung bre. Aber dann dacht sie, was, wenn das en wetter Illusion war? Was, wenn die Wand nur recht sahen, aber mi genugen entschlossen et durchkehr werden konnten? Sie drückt ihr Handflaschen gegen die nächste Ekenwand und stemmt sich mi alle Kraft d'agent. Die dornen borten sich in ihro. Die Zwech fühlten sich fest und unachgibigan, aber sie drückt weiter. Wie echt, wenn sie nur genug versucht.
Wastust du da, kind. Poppy wirbelt erom unsa en oinzige altfro, dai simine dirigeant au jambé au bactet. Si war vom alter jebe, ir faltige jesicht zutiefst mud. Ich versus, aus diesem labyrinthe eros zukommen, erklart Poppy. Dafür must du enan aus ganfinden, sagt dai altfro sanft. So fonctionniran labyrinthe imalgemenant. Aber dies wan könnten trotzdem illusorisch sein, beart Poppy. Kannst du sifulen? Fragt dai fro. Poppy drückt ir an derne gegen dai wan. Dai dornan staken in ir en flash. Nun, da hast du den antwort, sagt dai altfro axel zukan und began, ou exugen. Wart, Poppy el tir interer. Kennst du den wegino? Gia, antwortet dai fro, onan zu alten. Kannst du jachen mir bit zejan? Dai altfro yeltine und dret sich zu Poppy Urdisch Gia, aber das klein furchtbar langweilig, sagt sie. Bit, ich muss hier wirklich raus, sagt Poppy verzweifelt. Gia, si musan imeros, nicht wahr? Dai stim der altan frotrug dai lastunan liche l'anjouel. Este ime da selb. Wer yeste si? Ein mer von jesichtern, à l'identif inirer verzweiflung. Simach ten abfalige and bewegung. Hast du viel Leut in diesem labyrinthe getroffen? Fragt Poppy. Ich hab si al getroffen. Ich bin en diesen ort jebindan, sist du. Dai altfro lies sich auf feneste in bank nieder, von der Poppy sich war, das sivor wenigen au jambliken nok nicht da gewesen war. Du steckst hier fest? Fragt sie. In der Theate, kind. Und von ol diesen Leuten, dai du getroffen hast, wer hat geschafft, hier rauszukommen? Fragt Poppy. Kenne, antwortet dai fromier drukande and gultike. Poppy sank. Mus enan weg geben, stön si verzweifelt. Ich kann nicht hier bleiben. So schlimm este nicht, sagt dai altfro. Giben ekim labyrinthe, wolen nisten. Hilft mir das? Poppy rinselt dai stirn. Ich weiß nicht, zugt dai altfro miden schultern. Sintelen. Si sind ziemlich reisen. Poppy wollt schreien. Warum gest du nicht raus, fragt sie stattdessen. Wenn du den Weg kennst. Ich kann nicht, söft dai altfro. Der Finkönig hat gesagt, ich muss hier bleiben. Warum? Weil will, dass ich wen, kam dai antwort sachlich. Will, dass du einst, wiederholt Poppy. Dass du in der Theate, sind sich speziell nach menentranan. Und du versust nicht en fax juenan? Dai altfro sa simi etoan, das en mitlet granst. Natürlich hab ich versust. Aber man muss etwa fühlen, juenan, und ich hab schon lange aufgehört, überhaupt etwa zu fühlen. Poppy söst. Manchmal wünscht ich könnte nicht fühlen, sagt Siles. Der Blick der alten Frau wird zum ersten Mal scharf. Du hast keinen, welch lehre das erfordert, sagt sie. Was ist der Sinn de Leban, wenn nicht dai Gefühl? Nun, wenn dai Gefühl Schmerz und Kummer und Scham sind, söst Poppy. Schmerz und Kummer und Scham in so jaren? Dai stim der Frau trugget echt negier. Oui intéressant. Das war Poppy chance, dacht si. Wenn si dies frosum wenan bringeant könnten si vielecht bed hier rauskommen. Poppy holt zitrig luft und fingan, irer sos sus chutan. Ich war si ben, almen mute starb, murmelt si. Si war alegut in mene welt, und al si mich verlies, at ich niemanden. Mein vater, konnte nicht ertragen, mich en usean, weil ich jachen en si erinert. Aller also sen nefro und ir perfekt tochte minach ausbrakt, dacht ich, andlich könnt ich wieder en Familie haben. S'ilies ir stim lecht brechant. Aber ich hab mich ger. Cordelia gab olir libluna, und ich beobachtet vontur schwellen aus, oui si ich umarmtan, oui si j'ai des freundlichke en fing, von der ich je tromtat. Poppy au Jean fulten sich mi echtantranant. En tâche kamein man, mich zu un werben. Mich, zumersten mal sagement Hubert das Ocerino, menan gestes zu schatzen. Aber Cordelia konnte nicht ertragen. Si brakt mir vergiftet milch, lachelt,
al Simir en Bo, und ich, ihr Stimbrak. Ich war so verzweifelt nach ihrer Anerkennung, dass ich jeden Tropfen trank. Si wischt sich dramatisch die Augen. Al ich aufwacht, war ich zwischen den Gestalten gefangen, weder Mensch noch Wolf. Mein egen Rudel verband mich, al obe mein Fluch si anstecken könnte. Poppy schultern bepten von interdrückten Schwüchsern. Und set drei Jaren le Beich Alain in der Wilni und CSU, wie Kinder und setzt vormir davon Lofen. Ich wurde verbrechen beschuldi, da ich nicht begangen hab, je jaui das Monster, zudem ich geworden bin. Als si Jean deat, strömten tranan über ihre Jean en Si spatinte ihrer capus ervor of das Gesicht der alten Frau, aber ihr Minoir vollkommen aus Drückslo. Das ist alle, fragt sie und verschrankt die Arme. Das ist den groß Tragödie? Du bist nicht so hübsch wie den Schwester? Du verstehst nicht, protestiert Poppy. Si schob ihr capus zurück und entult ihr Wolfsoren, ihr rotan aux gens, die Fellflecken, die ihr Gesicht bedeckten. Die Augen der alten Frau étant sich, dann fing sie an zu lachen. Si lacht und zegt mi enem knorrigen Finger auf Poppy. Sie dichant, köcht si zwischen lachen fallen. Du winst so jammerlich wegen ein bisschen fell. Ein bisschen, protestiert Poppy, ich bin damit bedeckt. Das bragt die Frau nur noch mehr zum Lachen. Du sagst das, alwer es etwa tragisch, du dumding. Si bog sich vor Lachen, und lachtranen begannen über ihr faltigen Angens Üstremen. Dan materialisiert Valerian eben der Bank, ein Kristallflaschen in der Hand. Mi gebter effiziens finger die tranan auf, die von den Wangen der alten Frau fielen. Nun, sagt zu Poppy mi wieder willige Bewandrung, du hast si wohl zum Wenan gebracht, Glückwunsch. Das Labyrinth löst sich si eromof und entul den Kristallpavillon und den Versamelten Finoff. Si braken in Applaus, ihr melodischen Stimmen klangen volle echte Anerkennung. Est das, ich hab bestanden? Fragt Poppy Valerian. Das hast du, GABERZU. Die alt Frau lacht weiter über seinen Gesichtsausdruck, was seinen Argenur zu vertiefen. Dan, mi enem geroch wie knistern Flammen, zerbarst si roch und verwandelt sich in einen prachtigen Vogel, federn aus Gold und Karmesin, Augen wie brennend Kohlen, und Flock d'avant. Kapitel 8, in dem Augenblick, al Valerian am Morgen nach der Labyrinth Prüfen eben ihrem Bett materialisiert, fragt Poppy, at men drit of gab begonnen? Siche jeste siche, si urdiachen das jetzt jeden Tag fragen. Nein, antwortet Valerian, ich dacht, wir könnten ein die al der Flüsterstimen Ocean, die Akustik jeste ziemlich bemerkenswert. Poppy blinzelt. Die al der Flüsterstimen? Warum sollte ihr das sehen müssen? Si fragt iachen noch einmal, al sidor en kamen, obe die ihrer auf gab sei. Si fragt auch, al ihr die Bibliothek zegt, in der sich Bücher von selbst schreiben, und noch einmal, al si durch Garten führt, in donnant Blumen al Reaktion auf ihr Stimmen blüten. Was ist mi jetzt? At jetzt anfangen? Drant si, nach dem ihr bech braktat, ein spiel mi le banden Kristall figurant zu spielen, die sich auf Buffel bewegten. Noch nicht, sagt Valerian und schlug Kristalldam. Sag mir, was hältst du von serem d'Amerimel? Manch sterblich finden die ewig damrin benruigen. Poppy blickt zum Rosen und Bernsteinfarbenen Himmel auf, dann zurück zum Brett. Jeste schön, zuckt sie mit den Schultern, aber wann von men letzt aufgaben? Siche, der Alpha König, wird nicht bemerkt haben, interbrak Valerian. Die seid verge im Reich der Sterblichen anders. In der folgenden Woche fragt Poppy im seltene nach der letzten Prüfen. Die Frage tocht auf ihren Lippen auf und verklang dann, wenn Valerian ihr Jardin neues Wunder sagt. Du bist ziemlich gut in Ratseln für jemanden, der so jung ist, sagt en Aban, nach dem den Nachmittag d'ami verbracht hat, Puzzle und Wortspiel mir aus Südoschen. Jung, lacht Poppy, ich bin 25. In 5 Jaren sind 25 nur ein Augenblick, sagt und zeigt in die Augen. Ich existier seit Jaren derten, klein sterblich. Du bist comme ein Herzschlag, und doch, jeltine. Und doch, ermutigt Poppy. Et toiust über Saint-Gesicht. Und doch interhaltst du mich, du dankst anders alander, die ihrer je kommen sind.
Ich find dich faszinir. Poppy spurt, wie sich bei diesem Engestan nie warm in ihrer Brust ausbreitet. Sie hat nicht gedacht, dass si j'ai mal et toi an der Alapsche erworufen könnte, j'échouèche den Fascination. Vielleicht fühlt sie sich deshalb am Finof langsam wohler. Golden Blatter begannen zu fallen, und sie hat ihr Dritt Prüfin im Enoch nicht abgelé. Sie hat jetzt ihre Genant Kamern und Engesterdien Totropfen, da ihr Malzetan brakt, da weekend Rinringen und manifeste je orden Trom schmeckten. Du Schummelst, warf si Yachem en Abanvor, al Valerian Crystal Armee ihr letzten Vertedigenden figurant un Zingelt. Das tuich Kensweg, protestirte er. Ist nicht men schuld, das du die Versobrin auf dene commandant en figure nicht bemerkt hast. Welch Versobrin? Die Yachen senegen Armee veratan last, wenn du Yachen auf den siebten ransist. Poppy start un globig auf das Brett. Das ist die la Scherlichste Regel, da ich je rab. Trotzdem bist du gründlich darauf fallant. Valerian la chaîne war triumphir. Vielleicht bist du doch nicht so klug, wie ich dacht. Bevor sie et sich an der über le Jean kommt, griff Poppy über den Tisch und schnippt seinen Kristallkönig vom Brett. Ich jouin Kanflo, erklärt sie. Valerian brak in challenge l'acheté aus. Die Kristallbaum retten olir silbernen Blatter abgeworfen und begannen, neues Waxstom von Blasestem Gold zu treben, al Poppy die Pixie in der na des Brunant im Rosenhof Tratschenert. Arm Prinzessinnen, sagten mige Scheltem mitled, tanzan im Enoch Alain in Diesen Waldern. Willange werden si wol noch durchschalten, fragten an der, ihr Stim elvor Boschafter Neugier. Nicht mehr Lange, niemand kommt, si sureten. Die Word trafen Poppy wie soisse, die Prinzessinnen, die Tanzanden, sterbanden Prinzessinnen, die si geschworen at sureten. Si druckt sich gegen die Marmorsol, und setzt über die Erkenntnis, dass si sich nicht sofort en ihr Gesichte erinnern konnt. Willange war dass si en si gedacht hat. Tage? Wochen? Poppy Flo, bevor si mer konnt, dass je l'acheté der Pixie folgt durch die Korridor. Si wandert wie beto durch den Palast, bis si sich in enem tei des gartans widerfan, den si noch nie über Joséan hat. Golden Baum somten en friedlichen, irast schwer von Früchten, die wie en fangen sonnenlicht glansten. Si hat dies Baum in ihrer ersten Nacht hier bewender, en Jean von ihrer Chenet und der uner klarlichen Trorike. Raison, nicht wahr? Totropfen stim yes si aufschrecken. Der klein Gest war ihr voll und schwebtan ihrer Schulte. Die Sammlung der Champion des Königs. Poppy rinselt die Stirn und blickt auf die Baum. Champion? Wiederholt sie verwirrt. Nungia, sagt Totropfen. Du sist ol die tap franc-manchant, die vordir kamen, die tanzanden Prinzessinnen ureten. Sie sind so en raison der Gansin für den Garten. Poppy start die goldenan Baum choquierant. En diesem Aban, al Valerian missenem ublichan Schachspielerchien, war si bere furiachen. Ich will men Dritt Prüfin ablegeant, sagt si, bevor sich setzen konnt. Jeltine, die Kristall figurant alb materialisier in seinen Andan. Und das wirst du, sagt wenn emir je falt. Die Prinzessinnen sterben, sagt Poppy, ihr Stim scharf. Waran ich spiel gespielt und mich von dir a blanken lies, tanzan si sich zu Tod, was aletei den plan war, nicht wahr? Warum das Risiko ingeant, mich die Prüfin ablegeant und si befreien zu lassen, wenn du mich en fac si vergessen lassen contest? Valerian schwieg, und so fügt si insu, waran si auf den Garten de tête. Und ol dies champion, die du in Baum verwandelt hast, si retten familien, le ben, leut, die si lipten. Bist du jetzt fertig? Interbrak Valerian. Saint-Blick ou kalt, Saint-Ausdruck bockig. Hab ich dir nicht alle gegeben, was du dir gewünscht hast? Fragte Recht du si cheret, du bist glücklich hier, nicht wahr, Mimir? Poppy schürt die Lippen und vermier seinen Blick. Sen Jean waren en schöner Blankung. Was wurde kosten, fragt Siles, d'ami du Michmen Prüfin ablegeant last? Valerian start, al obesi das Thema fallen lassen wird, wenn nurlange genug schwig. Sag mir den amen, sagt schließlich, und dauer etwa besiegt in sen Estim. Denan waren namen.
Poppy mustert Saint-Gesicht. Sa jetzt trorigaus, und sie konnt nicht verstehen, warum. Wenn ich dir menon amen gb, last du mich prüfin ablegeant? Fragt sie. Jia, stimmt Valérian zu, obwohl über dies aussicht nicht glücklich chien. In Ordnung, stimmt Poppy zu, aber wenn ich Erfolg hab, wirst du die Leuten denem infrelassen. Sial. Si von beaumont in ihrer Gestalt zurückverwandeln. Valérian aux gens verantend sich. Warum für Frand verwandeln? Welch, die d'un aus en furchten und dich abwesen urden? Poppy zucht zusammen. Veiniment et verdi, furimé je fangeant zu sein, sagt si. Valérian waren en langeant moment stille, et toi un lesbar ustuber senzuge. Sehr gut, gib mir den en amen, und wenn du den letzt prüfin bestest, werd ich si al der erstellen. Si holt luft. Poppy, sagt si sanft. Mein Name ist Poppy. Valérian aux gens wet en sich, à la teer nicht erwarte, das si et yachem tat saklich sajan urd. Dan urd sen min feierlich, und si sa et toi, das fast ui bedo ernosa, über sen zujuchen. Dan begin den letzt prüfin jetzt, Poppy, sagt und die welt si erom began sich zu verschieben und zu verandern. Kapitel 9. Die welt löst sich si erom auf und formt sich ne dem prachtigsten Balsal, den Poppy je en hat. Kristalt fele ragten ene de campor, die mystern bildern bemaltoir, die sich bewegten und tanzten, und der jesant finofoir en wezan, geklede in senan finsten festschmuck. Den letzt prüfin, verkundet Valérian. Du must finden, was du brochst, nach aus du géant, bevor der letzt temps en des. Poppy blickt sich im riesigen Balsal Wonach suchich? Fragt si. Das, sagt Valérian, must du selbst finden. Die Musik schwollen, und par beganan, über die Tanzflash zugleten. Obwohl, du wirst mir doch sicher nicht en entends absklagen, bevor du mi dene such beginst? Fragt Valérian. Poppy schüttelt den Kopf. Ich sollt mich auf die Prüfin konzentrieren, versucht si. Was kann ein Tanz schon schaden? Interbrak Valérian. Bevor du gewinst und mich furime verlast. Gegen ihr besser wissen fan si sich auf die Tanzflash geführ, und si beganan, si je m'insam zu bewegen. Ein Tanz, der ken berurin erfordert, ihr Körper wegten in perfekte Synchronisation humenande. Ich hab dich gut geler, murmelt Valérian, sen gens verliesen ihr nicht, waren si humenande kresten. It's stiegir in die wangen, und Poppy saweg. Ich sollt weter suchen, flüstert si. Wonach, frag ich mich, lachelt Was ist das du wirklich brochst, nach aus zurückzukehren? Bevor si antworten konnt, macht en an bewegung, und die welt si erom flimmert. Der Balsal blieb, aber alle an der sich. Das Rockliren von Rustingen ersetzt die atrisch Musik. Der Geruch von Pferden und Einschwaschnen Körpern überdeckt den Duft nach blühender Blumen. Der Brutal of de Alpha König materialisiert sich si erom. Das ist was dich erwarte, sagt Valérian. Mistroin, fin de selike, en welt, die dich al nicht ander alle in Monster sit. Die Vision verblast und bragt si zurück in den Kristallbalsal. Aber du must nicht géant, fur fort, du könntest hier bleben. Al den je fangen, schnot Poppy. Almen Königin, widert si stolpert lecht und start jachen mi grossen au gens. Bleb, widerolt champ meneseit, enschuldig dich ni wider dafür, was du bist. Das minst du nicht ernst, flüstert Poppy mit tranant in den au gens, du kennst mich kaum. Ich weiß, das du klug genug bist, menan phoenix zu interalten, mutig genug, dich amöglichen prüfingen zu stellen, gutig genug, für die frei fremder zu verandeln. Sen au gens brantan sich in ihr. Ich weiß, das mich in jarinderten der Existenz niemand mal at wünschen lassen, ich brak mi enem zu kenabe. Wünschen lassen, du warst was, beart Poppy. Ganz, sagt les. Bevor si antworten konnt, macht erne an bewegung. Die welt flimmert, und plötzlich stand si vor enem riesigen Spiegel, schrammt in Silbe und Sternenlicht. Aber das Spiegelbild, das ihr Angejean blickt,
war nicht die verflücht Kreatur, an die sie sich gewohnt hat. War sie selbst vor dem Fluch, aber sie selbst in Perfektion. Ihre war glatt und unfelspuren, leuchtet vor Josinde und Vitalita, und sie trüge in Kleid aus Gold, das mit Diamanten besetzt war. So sehe ich dich, sagt Valerian und Chien inter ihrem Spiegelbild. Das ist, du wirklich bist. Tranan sammelten sich in ihren Augen, als sie die Vision ihrer selbst betrachtet, schön, königlich, der liebwürdig. Du könntest ihm so aussehen, sagt sanft. Ni wider urgement, den du liebst, et non andrandir vorzien. Im Spiegelbild trat naer, sen an schwebten na ihrer Schultern, allober sich danach sent, sis überuren, et aber nicht ganz vermocht. Bleb beimir, Poppy. Seimen königen und men eben bürtig. Lass mich dir allege ben, was den weld dir verwertat. Sidret sich vom Spiegelweg, yachem direkt jenes Gesicht UCN, ihrer zamert gegen ihr Rippen. Das Angebo war alle, wovon si je tromtat. Kein versteken mer, ken cham mer, ken ensamket mer. Und die prinzessinnen? Fragt si, obwohl ihr Stim comme mer alle influster noir. Was ist miinan? Trat naer. Du kennest si comme. Ist das wirklich wichtig? Natürlich ist das. Warum? Sen Stim klang aufrichtig verwander. Warum dich für Freund opfern? Sind sie dir wirklich wichtige allich? Si blickt yachem auf, diese unmöglich schönen Kreatur, dair alle en beau, was si sich je gewünscht hat, und die trorigo sabei dem je danken, si könnte sich nicht für Yachen interessieren. Si streckt ihren nach Yachem aus. Valerian, sagt si sanft. Ihr Finger führen durch sen wange wie durch Nebel. Der Schock darüber traf si wie kalt Wasser. War nicht einmal hier. War nur ein wetter Illusion. Du bist nicht real, flüstert si, ihren sans quand ihr seid. Nicht davon ist real. Schmerz zugt über sen Zuge, echte, wäre der Schmerz, der ihr Brust schmerzen lies. Poppy, ich, du hast mich rangele, sagt si und wish vor Yachem zurück. Selbst jetzt versuchst du, mich renzulgen. Ich wünscht, ich hatte nicht ein müssen, sagt les. Ich wünscht, die d'un waren anders. Aber das sind sie nicht. Sie blickt sich im Balsal und sa Yachem jetzt all das, was war, ein wetter test, en wetter Versuchung, die si das übringen sollt, ihr ziel auf zugeben. Bist du überhaupt real? Fragt sie mi brechend d'estime. So real, oui ich sinkan, sagt und griff vergeblich nachir. Ege nicht darum, ein Objekt zu finden, oder? Poppy schüttelt den Kopf. Ege darum, den Willen zu finden, zu géant. Valerian sagt nicht, aber Saint-Schwegen war Bestatigung genug. Ich werd die Prinzessinnen nicht im Stich lassen, si ob das Kind und traf sen Anblick direkt. Nicht für Schönheit, nicht für Macht, nicht einmal für, si schluckt schwer. Nicht einmal für dich, dacht si, aber diesen letzten Tei bejelt si für sich. Etwa verandert sich in der Luft si herum. Der Balsal begann zu verblassen, die Musik wird leiser, die andern Tanze wurden durchscheinend wie Geste. Du hast geschafft, sagt Valerian förmlich. Du hast gefunden, was du brochtest, nach aus géant. Men entschlossenet, rie Poppy. Gia, den entschlossenet. Neckt seinen Kopf in eine Geste der Kapitulation. Du darfst in den Reich zurückkehren, Poppy aus der sterblichen Welt. Die Prinzessinnen werden dich begleiten, und die Genigen, die in Baum verwandelt werden in ihrer Gestalt zurückversetzt, frei, in ihre Gen Leben zurückzukehren. Der Finhof versammelt sich jetzt si, aber ihr Minen waren nicht spöttisch oder großen. Stattdessen beobachteten sie mi et toi, das wie Faszination ossa. Werd ich dich wiedersehen? Fragt sie, die Wort entwischen ihr, bevor sie aufhalten konnt. Valerian Lachen war van der Schön und Terzeres. Offenbar, sagt die Welt begann sich si zu drehen, farben verschwommen und die Realita verschob sich. Das letzt, was si sa, war sein Gesicht, Josekne von Sehnsucht und Verlust, bevor alle weiß wird und si fiel,
Zurück ins Reich der Sterblichen und in das Leben, das sie vorgezogen hat. Kapitel Zen. Poppy fand sich wieder im Schloss des Alpha-Königstein. Doch der Vertrautraum fühlt sich nach der atterischen Schönheit des Finreich Fremden, nur von flackern den Kerzen und Fackeln erhellt. Sie standen die Prinzessinnen, nicht lange blass und erschöpft, sondern strahlend vor Josinde und Vitalita. Und inter inandrantan sich Dutzend von Manchant, die sie noch nie vor Joséan hat, al blinzelten verwirt und verwander. Die verwandelten Champion, die Manchant, die Baum Joesen waren. Sie hat Triumph enfin dans Solène, das wist Poppy. Stad dessen erfüllt ole Schmerz ihr Brust. Hat dich nie geliebt, sagt sie sich bestimmt. War alletei der Prüfin. Was ist passiert? Die Stimme des Alpha-König drön durch die All. W bist du Joesen? Wir haben dich den ganzen Morgen gesucht. Morgen? Poppy Stimme klang in ihren eigenen Ohren. Sie hat woschen im Finreich verbracht, aber enchaînant war ihr nicht einmal ein Tag vergangen. Klar dich sofort, befahl der König. Was ist das für ein Sobre? Möchten ich erzählt Poppy ihr Geschichte. Der Finoff, der Tanzwang, die Prüfingen. Die Wort fühlten sich en Wiach in ihrem Mind. Was spielt das alle jetzt noch für ein Rolle? Sie hat jetant, was richtig war, und Valerian Verlaurent. Fin Magie, knurrt der Alpha, als sie gendeat. Du Erwartest, das ich dies in der Geschichte globe? Ist war, sagt Poppy Matt. Dan bewe. Zeg mir dies Magie, die du böse haben willst. Poppy de tête vage auf die Joret en manchant. Sie waren Baum, jetzt sind sie nicht mehr. Das ist d'un bewe, sagt sie. Ich sehe en Grüb von Vagabunden und Kriminellen, nicht weiter. Soweit ich weiß, hast du dir das alle ausgedacht. Die Entschuldigung hat Schmerzen müssen, aber stattdessen start Poppy über die Schulte des Königs hinweg. Ihr Aufmerksamkeit wird von etwa ganz anderem gefesselt. Ein große goldene Baum stand immer noch in der Mitte der Hall. Du sprichst davon, Midamonans u Verandeln, für der Alpha-König vor. Das klein für mich nach Sobre. Sie ist ken Sobrin. Die alteste Prinzessin tradvor. Sie hat un le ben jorete. Wetter stimen schlossen sich dem Schor der Interstützungen, aber Poppy hört sie kaum. Sie mustert den Baum, ein Stirnrinseln legt sich auf ihr Stirn. Etwas stimmt nicht. Jeder, der verwandelt worden war, sollt in sen war Gestalt zurückversetzt werden, aber der Baum blieb je no so, wie ime Joesen war. Wart, wie ime Joesen war. Ihr stockt der Atem. Sie erinnert sich, je no diesen Baum in ihrer ersten Nacht im Palast Bewanders zu haben. Sie hat angenommen, essayen der Dekorationen des Alpha-König, aber jetzt ist sie, das Baum wie diese nicht im Reich der Sterblichen wachsen. Sie hat ihres Gleichen nur en Mort Joséan, dem Finoff. Poppy verdi die Belohnung, die versprochen wird. Sagten der Prinzessinnen, du schuldest sie. Ich bin König, knurrt der Alpha-König. Ich schuld niemandem etwa. Die Joretan Champion murmelten uitant darüber, ihr Stimmen erhoben sich zu Poppy Verteidigung. Schön, sagt der Alpha-König. Nen den Belohnung, Madchen, aber wart nicht, dass ich dir meinen Schatzbaum gebe, fügt ein zu und folgt ihrem Blick. Poppy dreht sich zu ihrem. Woher kommt Was? Der Baum, sagt Poppy. Woher hast du Jachen? Der Alpha-König verschrankt die Arme. Ist cette Generationen im Besitz meiner Familie, antwortet Niemand weiß genau, c'est one. Was ist mit den Marchand, die un ser amen erzalt haben? Interbraken der Prinzessinnen und sa Poppyan. Ihr Jardin an soll jachen angeblich in enem Wetstret mi en effet en Kreatur gewonnen haben. Aber das ist unmöglich, knurrt der Alpha-König. Die Fin sind nicht real. Poppy blüge fror zu essoisse. Was für ein Wetstret? Fragt sie. Etwa in ihrer Stimme lies den König inhalten. Ratzel, Globisch, oder Irjanden Arvonwet. Die Familienjand beza, das die Feverlor und etwa schicken müsst, den Tronsalmen anern zu schmücken.
Wing tab faligabé. Die créature sol josa aben, wen si verleur, der baum furimé bleben. Furimé, köcht poppy. Seiden, eltara berurt sen blatter oder so einunsin, söfst der König. Poppy ben gaben fast nash. Wessalb niemand den baum beruren darf, rief je m'en vont un temps. Wir eben nur die goldenen Früchthof, wen si fallen, aber durfan nimal die blatter beruren, nur für alfal. Poppy je danken rasten. Das war ken Legende, das kommt nicht sein, denn si wust, was eltara be de tête. Si ad dies war en valerian of geler. Poppy start of den goldenen stam. Ich hab men wal getroffen, sagt si. Almen belonum möchtich, das Sonnenlicht direkt auf diesen Baumschein. Der König start sian. Sonnenlicht? Madchen, du Könntest nach Landreien, Titeln, Gold fragant. Ich will Sonnenlicht auf dem Baum, natürlich Sonnenlicht. Ich will, das ihr die Deck vollständig öffnet. Das ist das Lächerlichst. Du hast mir des belonum versprochen, sagt Poppy. Du hast vor denem of und denen Schwestern geschworen. Die Herausforderung in der Luft. Überall in der Alsan adlige und die Neglechermassen mi anjaltenem atemzu. Schön, sties der König ervor. Öffnet das Oberlicht über dem Baum. Waschen bewegten sich zu den großen Ketten und Flaschen zu Jean, die deken Platten der al kontrollierten. Poppy yelt den atemant. Das ware, dacht si, den eltara be de tête Sonnenlicht. Und jetzt strömt Sonnenlicht wie flüssig feu erab, und der ganz Baum begann zu schimmern. Die Verwandlung war atembroban. Golden Rindfloss wie Wasser. Und all das Strahlen andlich verblast, stand Valerian d'or, wo der Baum Joesen noir, un werfan schön. Der Jesant of verstumt. Meurer le Tfielen of die Knie. Sogar der Alpha König war blas geworden. Und Poppy zamert gegen ihr Rippen. Du warste, ocht si. Valerian Blick van ihren Ker durch Dial. Gia, und nach drei Jahren der Tender Gefangenschaft hast du mir so wolfrei aloch gestalt zurückgegeben. Warum hast du nicht milf gebetan, fragt Poppy. Valerian min wird remutig. Wort haben macht un temenes glechan, erinnerst du dich? Direkt über men Gefangenschaft zu sprechen, ad die Bindung doeraft machen können. Außerdem konnte ich menem of mi solchem wissen nicht troen. Zu viel retten men vers letzliche al jolegen et Joséan, menant trons ubéans pruchen. Gesticuliert mit offensichtliche Verachtung durch Dial. Und atteste du manchant mi enem solchan joemni vertro? Du nar, sagt Poppy, waran sich tranan in iren aux gens samelten. Du warst 300 Jarlein al Baum gefangen. Nicht mehr, sagt sanft, dank der sa sich im Romuem. Jarin dertelan warich Jean, mein Reich al Projection zu Rogiran, en illusion, die von diesem Gefani ausrind und urzeln gewirkt wird. De tête d'ortin, der Baum gestanden hat, bevor sich en Poppy want. Jedes gesprach, das wir retten, jeden moment, den wir telten, sprach ich von Geno diese Stelle aus zu dir, infaig, vollständig en wesen zu sein. Ich had dir Olfan, murmelt si trorig. Das weist du doch sicher, Valerian min wird schmerz erfüllt. Zuerst hab ich dir nicht vertro. Du warst nur ein wetter sterblich. Und spate, söfst Spate retten wir en verin getroffen. Wenn du den prüfingen beste en urdest, mustest du géant. Wenn du versagen urdest, mustest du ein Baum werden. Sen stim sang zu enem flüstern. Ich konnt ken der bedan ergebni sertrajan. Poppy start jachenan. Du wolltest nicht, dass ich gewinn oder verlier, flüstert si. Ich wollt, dass du bleibst, gaberzu. Ich wollt dich mir behalten, siche und ganz und mein. Ainsin, knurrt der Alpha König. Du attest alle bitan conan, Madchen. Reichtum, Landreien, Titel. Stad des Sen wirst du von hier armuntime nok verflucht weggen, nachdem du un Königreich veratan hast. D'un Königreich verdi si nicht, erwidert Valerian, sen stim trugenan gefarlichan interton. Poppy este merwert alol d'un gold und den Landreien zusammen. Sen min wird wesche, aller sich wider irzuant.
comme Mimir Zuruk. Sei diesmal men Königin in Waret, nicht alte irgendene Prüfin. Poppy start Iachen en Unzucht Saint-Gesicht nach en Zechan vont au Schungabe. Jeste das noch ein Trick? À l'Antwort streckt Erdei and aus und nam sanftir Gesicht in Senand. Kein Trick, sagt sanft. Obwohl ich dich warn, ich könnte eine Wicket d'ami verbringen, jeden moment wiedergut zu machen, in dem ich dich nicht wirklich halten konnt. Wer dich für immer den Königin Saint? Fragt Poppy, ihr Wort trugen die sorgfältige Präzision, die sie en seinem auf Jolerat. Valerians aux gens le stetan vor Zustimin und Zunegung. Für immer und ewig, bis die Stern vergluant und darübeino, antwortet feierlich. Und ich werd dich nicht mi andrantelan. Du wirst mein Alain Saint, drancy. D'un Alain in diesem Leben und was ochime danach kommt, versprach Und du wirst mich lieben, für Poppy vor und beobachtet aufmerksam Saint-Gesicht. Nur mich, über alle? Nur dich, für alle Wicket, sagt Valerian, sen Stim wird mich jedem Schuir warme. Poppy lachelt, als sie auf Iachen Zuging und nach Sene en Griff. Und wir werden gleichberechtigt, Partner in allen d'un Jean, fragt sie und ob das Kin. In allen d'un Jean, versprach feierlich, Saint Lachen straland. Men eben burtig in Macht, in Herrschaft, in Lieb. Poppy ergriff sen d'Argeboten and, und in dem Moment, als sich ihr Finger verschrankten, lodert Magie durch Dial. Licht gab sie, und sie spürt, wie sich ihr Flüch auflöst. All das Licht verblasst, alt Köchen durch Dial. Sie stand da, verwandelt, strahlend vor selbst vertroen und Macht und der Averkenbaren aura königliche fin. Ich verste nicht, sagt sie verwander. Mein Flüch sollt nur brechen, wenn je m'en sich erklart, mich zu erraten, waran mich sosa, oui ich war. Valerian grinsen war straland. Du hast mich gerad versprechen lassen, dich Alain für immer zu lieben, aus lieslich d'un zu sein, und dich al gleichberechtigt Partnerin in allen d'un Jean zu behandeln, sagt Nach finrecht sind das Lüd, und in dem Moment, al ich zustimmt, waren wir vermalt. Poppy start Iachen chokier mi aufnem Mindan. Du hast mich ringele, warf si Iachem vor, aber si lacht durchir freudentranant un durch. Natürlich hab ich das, sagt und zog si an sich. Und ich werd dich noch viel mal rennen Jean, je n'oso oui du mich zuefelo rennen Jean wirst. Schließlich bist du jetzt men Königin und eben burtig. Toschun ieste en unsere größten Kunst. Die Prinzessinnen begannen zu jubeln, und der Klang brettet sich in der Alaus, alander in den Jubel instimten. Und dann küsste Valerian si, der Kuss, von dem sie waren ihrer ganzen ermöglichen Bals getromtat, echt und warm und volle versprechen. Si erom brach die alin Freud aus, aber Poppy hört nicht davon. Da war nur Valerian, greifbar und pras und ihrer, und das Sonnenlicht, das abströmt, ihr Verbindung zu Seigneur. Das Marchand attendlich glücklich en je findan. Allo zusammen, vielen Dank für Zuren. Ich hoffe, hat die Geschichte gefallen. Telte Lieblingsita oder euren Lieblingsmoment in den Kommentaren. Ich werden Person aus Wallen, die en kostenlosen Monazugang zu meinem Patreon gewinnt, WOIR exklusiv Geschichten, Bonus Kapitel und der Überraschungen fin de.